Auf dem Römerplatz haben Mitarbeiter des Garten- und Friedhofamtes heute die Sommerbepflanzung in die Erde gebracht. Künftig erstrahlt hier ein abwechslungsreicher Wechselflor aus Ringelblumen, Fuchsien, Lobelien und Wandelröschen. Die vorherigen Frühjahrsbepflanzungen waren in diesem Jahr nicht lange in der Erde, weil sie wegen des langanhaltenden Winters erst sehr spät gepflanzt werden konnten.